So, meine Lieben, es geht um den Song Next to You von Justin Bieber und Chris Brown. Capo habt ihr auf dem ersten oder zweiten Bund, müsst ihr mal gucken. Meine Gitarre ist immer noch einen halben Step down, also habe ich es jetzt auf dem zweiten. Das wäre so wie bei euch auf dem ersten Bund. Ich finde, das passt so ganz gut. Ich habe etwas andere Griffe, als ich bis jetzt online gefunden habe, benutzt. Und zwar ist es D, dann ein A, dann irgendein E und ich spiele es euch mal kurz an. Ich zeige euch mehrere Versionen, wie ihr das zupfen oder strummen könnt. Ihr sucht euch dann einfach das raus, was ihr am besten findet. Ich brauche mal eben den Text. Ich kenne den Song erst seit 5 Minuten, also verzeiht mir, wenn ich gleich wieder die Melodie total versemmel. Ich würde sagen, das hier passt am besten. Also in den Strophen macht ihr entweder nur einen Downstrum oder das hier. You've got that smile. Erstmal den Ton finden. You've Idee, ja? Ihr seht, ich kann den Song nicht singen und ich versemmel die Melodie. Okay, fangen wir an. Die einfachste Version, nee, ich sage euch erstmal die Griffe. Also, ganz normales D und für den ganzen Song braucht ihr im dritten Bund auf der zweiten Seite den Ringfinger. Ringfinger im dritten Bund auf die zweite Seite von unten, auf die B-Seite. Da lasst ihr ihn die ganze Zeit und ihr macht einfach jetzt ein normales D. Lasst den Ringfinger da. Spielt dann an, das ist wahrscheinlich ein Asus oder so. Das ist dritte und vierte Seite im zweiten Bund. Das ist der zweite Griff. Dann brauchen wir jetzt ein E. Ihr müsst mal gucken, was ihr besser findet. Ich finde das hier besser. Dritte Seite und fünfte Seite im zweiten Bund. Das klingt dann so. Es klingt ein bisschen schief. Ich weiß auch gar nicht, ob das überhaupt ein Griff ist. Oder ihr macht hier einfach ganz normales E-Moll. Also es klingt ähnlich. Müsst ihr mal gucken, was ihr besser findet. Und dann hier in Anführungsstrichen normales G, abgesehen davon, dass wir die untere E-Seite nicht mit haben. So, das sind alle Griffe. D, A, so, so und so, irgendein E und ein G. Es gibt noch die Version, wenn ihr das unbedingt anders spielen wollt, das wäre C, G, A-Moll und F. Aber irgendwie. You've got that. Aber ich glaube, da war das Capo auf dem dritten oder so. You've got that smile that only heaven can make. I pray to God every day that you keep that smile. Ich weiß nicht, ich finde die andere Version besser. Also, wenn euch die Griffe vielleicht besser liegen, dann spielt ihr das mit C, G, A-Moll und F. Aber ich spiele das mit D, irgendein A, irgendein E und ein G. Ich finde, das passt besser. So, und dann macht ihr in den Strophen entweder einfach nur ein Downstrum. Das ist am Anfang ja ziemlich langsam. You've got that smile that only heaven can make. I pray to God every day that you keep that smile. Oder ihr macht You've got that smile smile. Das wäre einfach down, down, up, up, down, up, zweimal pro Griff. Ich finde aber auch ganz schön das Gezupfte. You've got that smile that only heaven can make.
Das wäre beim D die unteren vier Saiten zupfen und zwar so: Zupf, Zupf, Pause, Zupf, Zupf. Dann dieses A, Sus. Zupf, Zupf, Pause, Zupf, Zupf. Die mittleren vier Saiten beim A. Dann bei diesem E auch die mittleren vier Saiten: Zupf, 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 Zupf. Und dann das G. Zupf, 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 Zupf. Beim G nimmt ihr die sechste Saite mit. Und zweite, dritte, vierte bleibt. Okay? You've got that smile. Okay? So. Dann kommt dieses And baby, everything. Na-na-na. Das könnt ihr auch machen mit And baby, everything. Aber ich finde, da muss man ein bisschen schnelleres Strumming nehmen. Und zwar habe ich das hier genommen. Down, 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 up, down, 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 up, down, down. And baby, everything that I have is yours. You will never be cold or hungry. I'll be there when you're insecure. Let you know that you'll always be my girl. One day when the sky... Oh Gott, ich singe das mal lieber nicht. Ich finde, da passt das Strumming. Sucht euch einfach nachher aus, was ihr am besten findet. Ihr könnt das ja miteinander kombinieren. Aber auf jeden Fall in diesem And Baby Everything, da würde ich dieses Strumming nehmen. Down, down, up, down, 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 up, down, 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 up, down, down, up, down, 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 up, down, down. Griffwechsel. Down, down, up, down, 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 up, down, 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 up, down, down, up, down, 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 up, down, down. Griffwechsel. Down, down, up, down, down. Und ansonsten ist es den ganzen Song immer das gleiche. D, A, E, G. Ich nenne die Griffe jetzt mal so, weil ich nicht weiß, wie sie richtig heißen. Okay? Oder ihr spielt es halt mit Capo auf dem dritten, bei euch auf dem dritten, mit C, G, A-Moll und F. Finde ich aber nicht so schön. And baby, everything that I have is yours, you will never be cold or hungry. I'm there when you're insecure. Let you know that I'll always be my girl. Weiß ich nicht. Ich finde das hier besser. Gut? Ich hoffe, es hat euch geholfen. Adios.